Hallo meine Freunde, der Captain Knogge wieder hier mit einem weiteren Level von Game Globe. Erneut eine Karte von Magtare. Und zwar, ich glaube, Evil Finish heißt das Ganze. Da ist das Finish. Und wir begeben uns doch gleich mal dorthin. Beziehungsweise, ich weiß schon, worum es geht. Und zwar wird unser Finish eingesperrt und es gibt ein Evil Finish. Welches uns dann jagt, in einen Raum voller Fallen, dem wir nicht entweichen können. Deshalb bleibe ich jetzt mal kurz hier davor stehen. Das ist der Raum. Hier sind überall Fallen. Da diese Gitter, tja, da kommt Feuer rausgesprüht. Diese Holzdinger, ihr seht, da sind Scharniere dran. Das heißt, die klappen auf und unten sind ein paar, tja, fiese spitze Gegenstände. Und wir sind sofort tot, wenn wir da reinfallen. Und da in der Mitte ist das gute Finish. Das wird aber durch dieses Gitter gleich, tja, versperrt und wir müssen 30.000 Punkte sammeln und die fallen hier zwar runter, aber wir haben noch dieses Evil Finish, welches uns hier drin jagt. Das werdet ihr jetzt aber gleich sehen. Klappe zu. Klappe zu. Evil Finish. Bad Finish. Okay, da steht Bad Finish, aber egal. Es ist Evil. Und ihr seht, hier fallen die Punkte runter. Wir rennen hier einfach mal los und fangen an, hier die ganzen Dinger hier aufzusammeln. Mit Legs natürlich, inklusive. Und ihr seht, da gibt es auch Feuerchen. Und das Evil Finish sollte uns nicht erreichen, das wäre nicht so gut. So. 30.000 Punkte müssen wir sammeln, bevor sich das Gitter öffnet, damit das Good Finish wieder da ist. Uiuiuiuiuiui, jetzt müssen wir hier schauen. Es ist schon was anderes mit der Draufsicht. Und wir haben es tatsächlich geschafft. Weil das Ganze so kurz war, werde ich hier noch ein bisschen... Obwohl, das hat mich vorhin auch den Tod gekostet. Hat es nicht gekostet, hat mich den Tod gebracht. Aber man ist ja immer so... punktegeil, sag ich mal. Ich jedenfalls, das wisst ihr ja. Und ich würde sagen, wir laufen jetzt einfach mal zum Finish. Abgeschlossen mit 67.000 Punkte. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschö, tschö.